Wusstest du, dass im 18. und 19. Jahrhundert hunderte Berichte aus Bayern, Schlesien und Böhmen gesammelt wurden, in denen Familien erklärten, dass kurz nach Beginn des Advents ein unheimliches Klopfen in ihren Häusern begann? Nicht laut, nicht bedrohlich, regelmäßig, immer dreimal, wie ein Zeichen. Ein Pfarrer aus dem Jahr 1803 schrieb, dass das Klopfen nicht von außen, sondern aus den Wänden selbst kam. Die Familien beschrieben, dass das Klopfen immer näher rückte, von der Scheune in den Flur, vom Flur an ihre Schlafkammer, bis es direkt unter dem Bett zu hören war. Die Erscheinung wurde nicht als Dämon verstanden, sondern als Rückkehrer, eine Seele, die im Winter nach Hause kehrt, weil die Kälte keine Grenze zwischen den Welten lässt. Ein Mädchen berichtete, dass sie in der Nacht das Klopfen hörte, und als es verstummte, fühlte sie, wie sich jemand neben sie setzte, auf das Bett, unsichtbar, schwer. Am Morgen fand man ihre Fußabdrücke im Schnee außerhalb des Hauses, obwohl sie geschlafen haben musste. Der Pfarrer notierte: Er klopft nicht, weil er hinein will. Er klopft, um dir zu zeigen, dass du längst nicht allein im Haus bist. Nicht er steht draußen vor der Tür, sondern du bist in seinem Zuhause.